Vom Auto aus Goss in Heppheim haben wir einen schönen GTI mit 190.000 Kilometer. An die Vibrationen vor Zugabe Benzin Premium und Nanotech. Man kann deutlich erkennen, dass der Motor gewisse Unruhen hat. So, der GTI ist jetzt fast fertig. Läuft wie vom anderen Stern, viel ruhiger, leiser vor allem, weniger Vibrationen und es wird noch deutlich weniger in den nächsten, ich sage jetzt mal 15 Kilometer oder so. Motorgeräusch vor Zugabe Benzin Premium und Nanotech. Motorgeräusch nach Anwendung Benzin Premium und Nanotech.